Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute sehen wir nach, wo bei der Mercedes C-Klasse das Quietschgeräusch beim Einlenken herkommt. Bei mir ist es nur auf der linken Seite. Auf der rechten Seite ist kein Geräusch zum Hören. Es ist auch nichts ausgeschlagen. Die Vermutung ist der Querlenker. Bei anderen Videos wird gezeigt, dass man in diesen Gummibalg etwas Motoröl reinspritzen soll. Dann sollte das Geräusch weggehen. Wenn jemand einen Lösungsvorschlag hat, dann bitte in die Kommentare reinschreiben. Bei Mercedes würde es 600 € kosten, den Querlenker mit diesen Einstellungen zu wechseln. Meine C-Klasse hat 110.000 Kilometer. Die junge Sternegarantie greift nicht bei Quietschgeräuschen und auch nicht bei höheren Kilometerständen. Deswegen ist Mercedes auch nicht bezahlt.